Ich Nun zweigt es immer und blüht sofort Ich Pflanzt es wieder am stillen Ort Nun zweigt es immer und blüht sofort Männer nehmen den Arm Männer geben Geborenheit Männer weinen heimlich Männer brauchen viel Zärtlichkeit Und Männer sind so Verletzte Männer sind auf dieser Welt Einfach unersetzlich Männer kaufen Frauen Männer stehen ständig unter Strom Männer baggern wie Blöde Männer lügen am Telefon Männer sind allzeit bereit Männer bestechen durch ihr Geld und ihre Lässigkeit Männer haben Schwernehmens leicht Außen hart und innen ganz weich Werden als Kind schon auf Mann geeicht Wann ist der Mann ein Mann? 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 Oh, Männer sind einsam im Streit. Müssen durch jede Wand, müssen immer weiter. Männer haben schwer, dem's leicht. Außen hart und herren, ganz weich. Werden als Kind schon auf Mann geeicht. Wann ist ein Mann ein Mann? Wann ist ein Mann ein Mann? Wann ist ein Mann ein Mann? Männer führen Kriege. Männer sind schon als Babyblau. Männer rauchen Pfeife. Männer sind furchtbar schlau. Männer bauen Arquete. Männer machen alles ganz genau. Wann ist ein Mann ein Mann? Wann ist ein Mann ein Mann? Männer kriegen keine Kinder. Männer kriegen dünnes Haar. Männer sind auch Menschen. Männer sind etwas Sonderbaus. Männer sind so Verletzte. Männer sind auf dieser Welt einfach unersetzlich. Männer haben schwer, demершenoll hat. Äряurer Diesen Partner und ihnen ganz weich, werden als Kind schon auf Mann geeicht. Wann ist denn Mann ein Mann? Wann ist denn Mann ein Mann? Wann ist denn Mann ein Mann? Wann ist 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 Mann ein Mann? Warum in seinem Namen? Wir heißen selber auch. Wann stehen wir für unsere Drama? Er wird viel zu oft gebraucht. Alles unendlich, unendlich. Welche Armee ist heilig? Du glaubst nicht besser als ich. Die Bibel ist nicht so mein Igel. Die Erde ist unsere Pflicht. Sie ist freundlich, freundlich wie er nicht. Ein Stück vom Himmel, ein Platz von Gott, ein Stuhl im Ohr mit. Wir sitzen alle in einem Bund. Hier ist dein Haus, hier ist was zählt. Du bist überdacht von einer grandiosen Welt. Religion sind zu schonen, die sind für Moral gemacht. Da ist nicht eine Ehre leer. Kein Gott hat klüger gedacht, ist im Vorteil, im Vorteil. Welches sieht ja heilig die Mitte? Wer löscht jetzt den Brand? Legionen von Kreuzrittern, haben sich blindwütig verrannt. Alles unendlich, warum unendlich? Krude Zeit. Ein Stück vom Himmel, ein Platz von Gott, ein Stuhl im Ohr mit. Wir sitzen alle in einem Boot. Hier ist dein Heim, dies ist dein Ziel. Du bist ein Unikat, das ein eigenes Vorwarten spielt. Es wird zu viel geglaubt, zu wenig erzählen. Es sind Geschichten, sie einen diese Welt. Nöte, Legenden, Schicksal, Leben und Tod. Glückliche Enden, Lust und Trost. Ein Stück vom Himmel, der Platz von Gott. Es gibt Milliarden vorhanden, und hier ist dein eigenes Wort. Hier ist dein Heim, dies uns verzeugt. Wir machen vieles richtig, doch wir machen's uns nicht leicht. Dies ist mein Haus, dies ist mein Ziel. Wer nichts beweist, der beweist schon verdammt viel. Es gibt keinen Feind, es gibt keinen Sieg. Nichts kann niemand verleihen. Keiner hat dein Leben verdient. Es gibt kein Not für alle, es gibt viel schnelles Geld. Wir haben Raum und Mensch, und wir teilen diese Welt. Wir stehen in der Pflicht. Die Erde ist freundlich, warum wir eigentlich nicht? Sie ist freundlich, warum wir eigentlich nicht? Das ist mein Haus. Sie ist baptism. Die Erde ist skolu.